Hat eine Spannweite gehabt von ungefähr 1,50 Meter. Also ich denke mal mit Benzin und damals wird er so um die 4 Kilo gehabt haben. So, ich bin heute mal in Glauchau bei einer 46 Meter Mauerwerks-Schornsteinsprengung. Sind wir heute extra mal hergefahren für euch. Und ja, wir warten jetzt aufs erste Signal, das heißt Absperrung herstellen. Dann folgen 2 weitere kurze Töne und dann wird eigentlich dann planmäßig 16 Uhr gesprengt. Ja, dann werden wir mal schauen, was passiert. Also der ist relativ klein, ne, 46 Meter sind hier hoch. Ja, genießt es und viel Spaß mit dem Video. Also herzliche Grüße gehen raus an den Abbruch Schrotti aus Recklinghausen. Ne? Weil da kann leider nicht herkommen, der Weg ist ihm einfach zu weit. Ja. Schwer's wie im Film und dann passt er schon. Den haben sie Rettungsdienst aus dem Felsen geholt, Paragliden. Die stehen. Nee, nicht. Kanal, Fels. Mit Gefäßholz bekommen, zusammengeklappt. Das war geil. Hey, Ecke. Na nun, ja. Nachher. Alles mit, aber ein paar Sachen nicht. Also, ja, Gut, mal den Ersatzfallschirm. Ja, der Frank, dann doch nicht lieber. Und das Sven. Wir haben nur noch bei mir zu Hause. Gut hat es auch gemacht. Mitgliedsbeitrag. Gut hat es auch gemacht. Nee, wir machen dann noch extra Bett. Das ist die Volkshaus. Wieder auch so viele Anzeigen. Volker Dienstag. Kennst du nicht? Das Göttingen war Das Band behalten. Gut, danke. Und das passende Wetter. Und dann wird man. Und Ja, aber trotzdem wird man gefragt. Ah, da wird sie nicht. In Dresdner Lehrgang, Fliegerland, von dem Dresdner Verein. Und in der Mittagspause ist der Flugzeugbeschleunigung. Mit der Wilke auf vorgerollt, hat gesagt, wir müssen auch was machen. Die können wir aus dem Zelt ausgerufen, nein, kostet ja. Wenn der einmal rollt und kostet gerne mal testen. Wenn wir uns bereits schon gewöhnt zusammen. Wenn es ja noch nicht weit bis zur Grenznähe ist. Ich sehe schon, aber guck mal, wie viele Millionen Menschen das sind. Und das war bei denen aber so, dass sie mit ihren Jäger Schnecke sind, die nicht weit ist. Und das haben sie dann eingestellt, die haben dann nur noch die einmal im Laufen sind, die anderen ausgefügt haben. Ich nehme dieses Absperrband. Mhm. Nee. Nein, jetzt sieht man nicht. So, ja, soll das gleich losgehen? Der schließt jetzt die Kabel an für den großen Zelt. Das zündet dann. Ja, der zündet das. Und wenn das hört, dann macht es. Genau. Wie lange will ich noch? Von Zwickau bis hoch sind 2,5. Alles Gebäude. also diese normale Fluggeschwindigkeit für uns für so wenn es starkes Wetter hat. Da gibt es Wetter. Es gibt welche, die immer schneller. Je nachdem, wie sie zugelassen sind. Die neuen Maschinen, die Luftkohlefasermaschinen, Durchschnittsgeschwindigkeit Ja. 130, 530. Das ist eine Kurve. Ich habe das Ding voll. Vielleicht war das 25. Vielleicht nur dann, wenn die frisch gesucht haben. Klar.
Dann ist der ans Erzgebirge, das Ganze wieder zurück und dann noch das Foto mit einem deutschen Strecke. Hat noch Gute Ferne. ja, Ja, mit 11, über 11 Stunden. das hat auch klar gekriegt. Ich hatte nur das gesagt, Sicherheitshalber. Mit einer geregnet. Das wird bestimmt gleich schon. Ich finde das cool, weil ich noch nie eine gesehen habe. Ja, genau, jetzt setzen Ja, die Zeit müssen wir nicht schon lange dran Das ist sein. eigentlich schon 16 Uhr, ne? Hä? Das ist schon 16 Uhr. Ja. Nein, der rennt nicht über. Der rennt sich. Na, vielleicht bis 3. Jetzt schlägt es 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Wir müssen erstmal hupen. Ja, davor passiert nichts. Da drüben, das Ja, ich habe aber Angst. Es kommen so viele Menschen. ist aber nicht rein, wenn das knallt. Ich habe aber trotzdem Angst. Alles gut. Das ist so wie als würde halt wie ein Silvester. Aha. Siehst du mal an, wie viel hier los ist. Ja, das sind einige. War auf Pause. Also, mein Sohn auf Pause, ja, ne? Das kannst du aber gut. Gut. der Vogel immer noch oben drauf? Damit dann kenne ich mich nicht aus. Ganz gut. Sicherungsposten, Sprengung war fortgesetzt. Für alle Absperrposten zur Polizei. Es wurde die Sprengung nochmal durchgeführt mit einem kleinen Zeitverzug, bis die neue Stunde. Also die Sprengung wird durchgeführt. Wo denkt der, wo der steht? Jetzt krieg ich auch mal Hunger. So, jetzt. Ich hab Angst. Ich muss dann bloß mal rüberschwenken. Er steht schon da. Oder? Der mit dem roten Helm. Er hat eine Pressluftflasche. Wo ist der Seite das Signal steht? Ja, er bläst nicht selber rein, sondern die Leute können das nicht. Noch Zeit. Ist noch Zeit? Warten nicht auf noch. Genau.
Hast du wenigstens ein, zwei Teile, die Stehe ich in der Linse nicht. Relativ lang. Ja, Also. sobald zwei kurze Stunden dann so technisch so. Ja, stopp. Da hat die Stadt gefilmt. Ja, Kameramann. 900. Echt? Das lassen wir ab und zu mal auf. Das geht das automatisch aus hier. Das ist dann jetzt so, der macht das Zeichen. Jetzt geht's los. Ich dachte, eine Das Viertelstunde. Kurbel da, das gibt uns einen schönen Hieb. Das ist doch keine Viertelstunde. Der kurbelt erst einmal. Geht echt los. Ja, gut. Na, halt dich an mir fest. Aber lass meinen Kopf dran. Das ist schlecht. Achtung. Gleich beginnt. Dann? Mal hingucken. Das war ein Wumms, ne? So, und. Da hat er geknallt. Mein Herz. Hammer, ne? Das war geil. Top, also. Die Wölke lass jetzt nochmal drauf. Geil, oder? Deswegen liebe ich Sprengungen seit meiner Kindheit. Ne? Das ist. Das hat schon ganz schön gewusst. Also man nimmt mal vor den Knall. Ne? Also, ja. Jetzt kommt der Dreck auf uns zu. Oh, jetzt riecht ein Sprengstoff. Riechst du das? Oh, das riecht so geil, das Zeug. Das rennen sie alle weg. Ich nie. Wir filmen jetzt weiter. Guck mal hier, die Massen. Mach das mal so kurz. Aber das ist so. Also kannst du filmen. Naja. Ja, ciao, macht's gut. Guck beim nächsten Mal wieder. Wenn es euch gefallen hat. Das riecht gut. Ja, eigentlich musst du Kasten Bier herstellen und einen Euro verlangen. Da hätten wir jetzt ein Geschäft gemacht. Das war der erste Schönste von dem Sprengmeister. Ach so? Ja, der war ganz aufgeregt. Ja, ist auch ganz frisch jetzt. Ja. Aber der war wieder voll. Das war das erste Mal, wo er die komplette Verantwortung hat. Ja, das hat er Spiele. Diese scheiß Wand, ey. Voll erschrocken. Voll gezittert. Ich hätte nur so Finger da.
Also Knallen hast du bis 14 Lidl gehört, 100 Pro. Hat sich doch wieder hingelegt. So, Die dann vorgehen, haben geguckt, weil es okay ist. Schädigungen oder sowas. Nicht das noch vor Kontrollen. Wir gehen das jetzt nicht so zusammen. Alles Sprengstoff vorbei ist, dass es stumm liegt. Aber, hä? Muss die zusammengehen? Wie gesagt, zittern. Da kannst du das immer so. Da bedanke ich mich fürs Video angucken, na, ihr Lieben. Und dann mal gucken, was wir mal als nächstes mal an Bauwerkssprengungen filmen. Danke euch und ciao.